Mein Name ist Ernst. Meine Frau starb 2014 an Krebs. Ich habe ihr versprochen, etwas für sie zu singen und etwas Lustiges zu machen. Das ist Berli, der Lieblings-Tenny meiner Frau. Ich habe es nicht fertig gebracht, ihn in das Grab meiner Frau zu legen. So, eine Erinnerung an dich, an meine Frau. Du stehst am Strand der Ostsee, die Wellen glitzern wie Silber. Die Sonne scheint auf dein Haar. Ein Haarbüschel hat sich gelöst und funkelt in der Sonne. Der Schatten deines Körpers fällt auf grüne Sträucher. Deine Fußabdrücke sind im Sand. Ich sehe dein Profil im Sonnenlicht. Mein Körper ist von Wärme zu dir durchflutet. Das war das Paradies. Liebste Karin, jetzt singe ich für dich noch ein Lied von Pete Seeger, Turn, Turn, Turn. To everything, Turn, Turn, Turn. There is a season, Turn, Turn, Turn. And a time to be born, a time to be born, a time to die, a time to plant, a time to reap, a time to kill, a time to heal, a time to love, a time to weep. To everything, Turn, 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 Turn. There is a season, Turn, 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 Turn. And a time to be born, a time to be born, a time to build up, a time to break down, a time to dance, a time to mourn, a time to cast away stones, a time to gather stones. Together, to everything, Turn, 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 Turn. A time to be born, a time to fight, a time to embrace, a time to refrain from embracing. Sing to everything, tam, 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 there is a season, tam, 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 and a time to every bubbles under heaven. A time to gain, a time of lose, a time to reign, a time of thorn, a time for love, a time for hate, a time for peace. I swear it's not too late, to everything, tam, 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 there is a season, tam, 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 and a time to every bubbles under heaven. Nun zum Märchen vom Osterhasen und dem Dinosaurier. Einst trafen sich der Osterhase und ein Dinosaurier auf einer Wiese. Warum hast du so ein großes Maul? fragte der Osterhase den Saurier, dessen Augen durchbohrten den Osterhasen, damit ich dich besser auf der Zunge zergehen lassen kann. Dem Osterhasen schlotterten die Knie. Aber ich muss doch den Kindern die Ostereier bringen. Daraufhin erwiderte der Saurier, ein anderer ein Euro Osterhase tut's auch. Nun komm, setz dich auf meine Zunge. Der Osterhase griff zu einer List. Mir ist übel. Ich habe heute Salat gegessen. Der war mit Unkrautvernichter besprüht. Daraufhin sagte der Dinosaurier Igitt und musste rülpsen. Hungrig und frustriert zog er von dann. Der Osterhase freute sich, denn das Osterfest war gerettet. Nächste Woche erzähle ich die Geschichte von der Liebe eines Radieschens zu einer Moorrübe. Mach's gut, meine liebste Frau.